Willkommen bei Garten Lea. Heute tauchen wir ein in eine Welt, die gerade jetzt im Winter besonders schön ist. Moos. Wenn alles andere kahl, grau und still wirkt, beginnt Moos zu leuchten. Satt, grün, weich und voller Ruhe. Ich zeige dir, wie du Moos im Garten ansiedeln kannst und wie du selbst dunkle Ecken in kleine Winterwunderwelten verwandelst. Warum Moos gerade im Winter magisch ist. Viele Pflanzen gehen jetzt in Winterruhe. Moos dagegen liebt Feuchtigkeit, Schatten, Ruhe. Und genau das schenkt uns der Dezember. Deshalb strahlen Moose jetzt eine tiefe, beruhigende Intensität aus, fast wie kleine Waldinseln im eigenen Garten. Moos mit Raureif, grünes Moospolster auf altem Stein, Moos auf Steinen ansiedeln. Such dir raue Steine, am besten Natursteine oder alte Ziegel. Die Oberflächen saugen Feuchtigkeit und geben Moos Halt. So geht's. Stelle die Steine an einen schattigen Platz, feuchte sie regelmäßig an. Lege kleine Moosstücke aus dem eigenen Garten darauf. Leicht andrücken, fertig. Nach ein paar Wochen wächst das Moos über den Stein wie ein weicher Teppich. Moos auf Stein. Wasser tropft langsam am Stein herunter, Moosschalen für Terrasse und Hauseingang. Eine der schönsten Winterideen ist eine Moosschale. Nimm eine Keramikschale, fülle sie mit etwas feuchter Erde, lege vorsichtig Moosstücke hinein. Dazu passen kleine Kiefernzweige, Schneckenhäuser, alte Fundstücke aus dem Garten. So entsteht ein ruhiges nordisches Winterbild, perfekt für Advent, ohne kitschige Deko. Moosschale im Halbschatten, sanfter Nebel im Hintergrund, Moos auf alten Baumstämmen. Wenn du irgendwo einen alten Baumstumpf stehen lassen kannst, tu es. Moos liebt diese Oberflächen. Du kannst ganz leicht nachhelfen. Moos anfeuchten, auflegen, leicht andrücken. Der Stamm wird in wenigen Wochen lebendig, eine kleine grüne Insel im Winter. Baumstumpf mit Mooskranz. Gestaltung dunkler Gartenecken, dunkle Gartenbereiche wirken im Winter oft traurig. Mit Moos werden sie zu ruhigen, stillen Miniwäldern. Tipps: Steine unterschiedlich hoch aufschichten, Moos darüber wachsen lassen. Kleine Zweige, Zapfen oder Tontöpfchen dazustellen, nicht zu viel. Die Stille wirkt. Bildideen: Mooswand im Gegenlicht, Moosinseln zwischen Steinenpflege im Dezember. Moos ist unglaublich pflegeleicht. Einmal pro Woche leicht anfeuchten reicht, aber nur, wenn es frostfrei ist. Niemals austrocknen lassen. Je schattiger, desto besser. Moos bedankt sich, indem es immer grüner und dichter wird. Ende. Ich hoffe, dieses Video schenkt dir ein bisschen Winterruhe und Inspiration. Wenn du natürliche Gartendeko magst und Ideen für den Wintergarten suchst, abonniere gern Garten Lea. Hier findest du jede Woche neue Inspiration aus der Natur. Danke fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal.